sah ein knab ein röslein stehen röslein auf der heiden war so jung und morgenschön lief er schnell es nahe zu sehen saß mit vielen freuden röslein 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 rot röslein auf der heiden knabe sprach ich breche dich röslein auf der heiden röslein sprach ich steche dich daß du ewig denkst an mich und ich willst nicht leiden röslein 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 rot röslein auf der heiden und der wilde knabe brach's röslein auf der heiden röslein wehrte sich und stach half ihm doch kein weh und ach mußtes eben leiden röslein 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 rot röslein auf der heiden sah ein knab ein röslein stehen röslein auf der heiden es ist nicht unbedingt knaben art sich für blumen zu interessieren selbstverständlich ist das ein allegorisches röslein war so jung und morgenschön lief er schnell es nahe zu sehen saß mit vielen freuden jung und morgenschön sagt uns daß das röslein für ein schönes junges mädchen steht das dem knaben der demnach in wirklichkeit schon ein junger mann ist außerordentlich gefällt röslein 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 rot röslein auf der heiden der einfache refrain und auch die vielen wiederholungen des verses röslein auf der heiden zeigen daß goethe einen volksliedtext schreiben wollte der möglichst wie ein überliefertes volkslied klingt knabe sprach ich breche dich röslein auf der heiden der knabe will das schöne an sich nehmen es auf eine weise besitzen was das schöne letztlich zerstört daraus nähert sich der diesem gedicht gegenüber neuerdings geäußerte verdacht daß eine vergewaltigung im bild von der gebrochenen rose ausgedrückt wird das hat aber mehr etwas mit uns als mit goethe und seiner zeit zu tun röslein sprach ich steche dich daß du ewig denkst an mich und ich will's nicht leiden das röslein so viel ist klar will nicht gebrochen werden aber was genau will die junge frau nicht sie will in mehrfacher weise nicht gebrochen werden sie will nicht den sexuellen kontakt der sie möglicherweise in den augen ihrer dörflichen gesellschaft entehrt wenn sie nicht schlimmer noch sogar die tragödie einer ledigen mutterschaft erleiden muss sie will sich nicht auf etwas eingelassen haben was sie mit gebrochenem herzen und seelischem schaden zurücklässt während der junge mann mit dem gefühl der eroberung von dannen zieht und der wilde knabe brachs röslein auf der heiden der junge knabe setzt sich mit gewalt über den wunsch des rösleins hinweg heißt das daß der junge mann die frau mit gewalt nimmt ja und nein wohl nicht im sinne einer eigentlichen vergewaltigung lessing lässt seine emilia galotti im gleichnamigen drama sagen was gewalt heißt ist nichts verführung ist die wahre gewalt verführung heißt jemandem auf eine weise so zusetzen dass derjenige vielleicht nur für einen moment vergisst was ihm viel wichtiger ist als ein unmittelbarer nicht nachhaltiger genuss röslein wehrte sich und stach hier wird gerne der zusammenhang zur zweiten strophe übersehen die drohung daß der stich den knaben ewig an das röslein denken läßt ist keine leere drohung zweierlei kann passieren die schuldgefühle das mädchen sitzen gelassen zu haben könnten dem jungen mann ein leben lang zusetzen es könnte auch sein daß ein liebesstachel stecken bleibt und der junge mann keine liebe finden wird die ihn das erlebnis mit dem röslein vergessen lassen wird tatsächlich spiegelt sich beides in der biografie goethes und zwar konkret bezogen auf sein erlebnis mit friederik brian bemerkenswert ist allerdings daß goethe das gedicht während der beziehung mit friederik geschreibt half ihm dem röslein doch kein weh und ach mußt es eben leiden das röslein ist chancenlos und muß erleiden gebrochen zu werden das mädchen auch gebrochen wird seine standhaftigkeit aber es wird hier mit keinem wort moralisch darüber geurteilt die verantwortung liegt ganz bei dem mann aber auch das wird nicht näher kommentiert es wird dahingestellt als ein geschehen wie es nun mal im lauf der welt liegt und das deswegen seinen richtigen ausdruck in einer art volkslied findet durch die Vielen Dank.